Hier haben wir eine Forsythie, die wollte ich eigentlich erst später bearbeiten, aber da die Blüten dieses Jahr sehr lange blühen und das Wachstum beginnt, werden wir den guten jetzt schon auspacken und mal sehen, was ich damit vorhabe. Auch das ist eine Versuchspflanze und ich wollte, beziehungsweise das ist also mein erster Bonsai, den ich damals hatte, um so ein bisschen dran zu üben und zu gucken, was man mit Bonsai alles so machen kann. Und das ist ein Experiment, wie gesagt. Weiß ich noch nicht. Ich packe den jetzt erstmal aus. Ja, also Wurzeln haben sich gebildet. Ich denke, das erste, was wir jetzt machen werden, den guten auspacken, also das Substrat abnehmen. Ups, was sehe ich denn da? Lauter Steinchen. Ja. Das Pilz ist auch gut durchwachsen. Also da haben die Wurzeln auch keine Probleme durchzugehen. So. Ja, ich würde sagen, jetzt spüle ich den guten erstmal aus. Und dann schauen wir uns den gleich an. So, jetzt habe ich ihn ausgespült und wie man sehr schön sehen kann, sitzt die Pflanze auf einem Stein. Ich habe damals die Wurzeln drüber gelegt und dann mit einem Dichtungsband, das ist für die Wasserinstallation, festgemacht. Und die Wurzeln haben sich sehr gut etabliert auf dem Stein. Jetzt muss ich das Ganze ein bisschen sortieren und den Baum ein bisschen zurechtschneiden und dann pflanzen wir den wieder ein. Ich denke mal, viel abschneiden werde ich da nicht. Wir lassen das Ganze so wie es ist mit der feinen Verwurzelung unten. Reduzieren das Ganze nur ein bisschen und nehmen Wurzeln ab, die wir gar nicht brauchen. So wie hier oben zum Beispiel. Die braucht man nicht. Oder diese hier, die hängt ein bisschen zu weit hoch. Die liegt dann nicht auf dem Stein. Und in dem Bereich hier unten haben sie auch eine Menge Wurzeln gebildet. Und da brauchen keine zusätzlichen Wurzeln mehr wachsen. Ja, auf der Seite sieht das natürlich schon ganz interessant aus. Wir lassen den Baum jetzt einfach dran mit diesem Dichtungsband, weil dieses Dichtungsband, das ist dehnbar. Das ist also nicht so extrem fest und ja, da werden wir nicht viel dran machen. Wir schneiden unten jetzt unter dem Stein die Wurzeln ein bisschen weg. Auch nicht zu weit. Und ich denke mal, dieses Mal werden wir ihn beim Eintopfen dann mehr Raum geben. Keine Steine unten in den Topf füllen. Ich weiß auch nicht, warum ich das gemacht habe, ehrlich gesagt. Ich denke mal, ich hatte wahrscheinlich zu wenig Substrat und habe das dann deswegen so gemacht. Ja, wenn das später in die Schale kommt, ist natürlich wichtig, dass der Stein dann auch zu sehen ist. Also wird das Ganze auf dieser Höhe ungefähr eingepflanzt, dass man also den kompletten Stein im oberen Bereich hat. Boah, Flugzeug! Ja, das ist hier so eine Einflugschneise, damit muss man leider rechnen. Das ist so. Ja, also wie gesagt, ich werde da jetzt nicht noch mehr wegschneiden, das lassen wir so. Und wir werden den guten dann so wieder einpflanzen. Jetzt ist natürlich hier auf der Seite sind sehr viele Wurzeln. Da wird man den Stein dann später gar nicht mehr sehen.
Aber er hat ja halt zwei Seiten. Und von dieser Seite sieht das ganz gut aus. Ich muss natürlich darauf achten, dass ich hier in dem Bereich keine Wurzel mehr drüber ziehen, damit der Stein auch später noch zu sehen ist. Ich denke mal, das Ganze sieht dann sehr interessant aus, wenn es mal fertig ist. Ja, den oberen Bereich müssen wir jetzt zurechtschneiden, weil der gefällt mir überhaupt nicht und von der Gestaltung her hat das noch gar keinen Sinn. Das ist einfach nur, damit das Ganze erstmal wachsen konnte hier unten. Der obere Bereich hatte mich gar nicht interessiert. Und daher, wenn wir es jetzt radikal kürzen, eigentlich schade um die schönen Blüten. Aber wie gesagt, in diesem Jahr blühen die sehr lange, die Forsythien, und das Wachstum ist jetzt schon in Gange. Die Triebe, die treiben schon aus, die grünen. Und wie gesagt, das ist jetzt wirklich Zeit, dass wir da jetzt einen Eingriff vornehmen. Und das tut mir jetzt auch leid. Zack. Ab. Auf der Seite den Ast, den werde ich lassen. Nur einkürzen. Denn ich finde, das hat eine interessante Erscheinung, obwohl er sich sehr weit vom Stein entfernt. Das ist natürlich auch nicht so gut. Na, gucken wir mal, was wir dran lassen. So, der kann weg. Der kann auch weg. Ja, jetzt ist das Ganze schon im Verhältnis ein bisschen besser. Jetzt kommt hier unten noch ein Trieb raus, den lasse ich erstmal stehen, mal gucken, wo er sich hinbewegt, beziehungsweise wohin wir ihn dann lenken. Das ist der ehemalige Hauptast hier. Der ist mir damals mal hier oben abgebrochen, aber das sieht man jetzt nicht, weil der Ast hier davor ist. Und den habe ich dann fixiert und der ist wieder angewachsen. Aber der geht mittlerweile auch schon zu hoch. Den werden wir wahrscheinlich später auch ganz entfernen. Ja, wie ihr seht, also viel übrig bleibt da nicht. Und im nächsten Jahr wird er dann nicht so hübsch blühen. Aber naja. Manchmal muss man halt Veränderungen hinnehmen. Ja, jetzt denke ich mal, reicht das erstmal. Den Rest, den lassen wir. Und der geht in die Mitte, der kann weg. Naja, ein paar Blüten hat er ja noch, also ganz so traurig sind wir nicht. Ja, jetzt pflanzen wir den Guten wieder ein. So, als erstes legen wir unten wieder ein Stück Vlies rein, damit uns das Substrat nicht verloren geht. Jetzt füllen wir das Ganze auf. Gucken, ob das schon reicht. So, jetzt kommt wieder ein Trecker. Mann! Also ich denke mal, bei diesem Bonsai werde ich jetzt keine Folie unten drunter legen, weil der Stein ja eigentlich schon ja, vorgibt, dass das nicht ganz hier in der Mitte in die Senkrechte wächst, sondern nur außenrum. Von daher dürfen die also auch in den Topf reinwachsen, um sich möglichst viele Nährstoffe zu holen. Ja, ich denke mal, von der Höhe her reicht das schon. Denn so ein bisschen tiefer muss der Stein ja noch stehen, damit ja, die Wurzeln, die hier drauf sind, auch weiterhin sich etablieren können, denke ich mal. So, jetzt füllen wir das Ganze mit Substrat noch auf. Was für ein Substrat ich verwende, habe ich ja in einem Video schon erklärt. Das ist ja dieses Fibotherm gemischt mit etwas TKS2. Ja, ich denke mal, das reicht. Der Stein jetzt noch ein bisschen raus oben und wir werden das Ganze wieder etwas mit Moos auffüllen und das Moos mit dem Draht auch ein bisschen befestigen, weil sonst die Vögel das alles rauszupfen. Ja, und dann schauen wir mal, wie er sich in einem Jahr entwickelt. Und dann sehen wir nächstes Jahr wieder. Ja, danke fürs Zuschauen und ein neuer Versuch. Mal gucken, was daraus wird, wie sich das Ganze weiterentwickelt. Den Baum habe ich jetzt schon einige Jahre und einiges dran rum experimentiert, bis er jetzt endlich das
Ist-Wasser werden soll, beziehungsweise halt auf dem Stein sitzt. War damals nicht geplant, ist dann irgendwann so gekommen. Und ja, schönes Wochenende. Ciao. Ja, kleine Dusche gibt es auch noch.